Guten Tag, ich bin in De Panne, das ist in der Region Flandern in Belgien und ich fahre heute mit der längsten Straßenbahnlinie der Welt, der Kustram. Und ich habe mir da hinten den besten Platz ausgesucht, mega gut, guck mal. So ein Panorama-Ding. Und die Bahn hier ist auch wirklich super gut hier an den belgischen Intercity angebunden, der hier wirklich direkt gegenüber, also aussteigen aus dem Zug, rein in die Tram. Also bessere Umsteigemöglichkeiten wie das hier gibt es ja gar nicht. Los geht's. 67 Kilometer liegen jetzt vor uns, entlang der kompletten belgischen Nordseeküste. So, der erste Halt ist auf jeden Fall schon mal lustig, nämlich der heißt Plopsaland. Das ist ein Vergnügungspark hier direkt in De Panne. An dem fahren wir jetzt hier gerade auch vorbei. Ein bisschen was vielleicht möglicherweise zur Geschichte und wie das hier so funktioniert. Also das hier ist eine Schmalspurbahn mit Meterspur, auf der wir hier fahren, die hier an der Küste entlang ist. Und wie man sich vielleicht denken kann, handelt es sich dabei auch um eine ehemalige Kleinbahn, die hier gebaut worden ist, sogar mehrere, die zusammengeführt worden sind und die jetzt sozusagen diese eine Straßenbahnlinie bilden. So, jetzt kommen sicher gleich die großen Fragen, ist das eigentlich überhaupt eine Straßenbahn, wenn das hier mal Kleinbahnen waren? Jetzt bin ich wirklich überfragt, wie das in Belgien mit den Sicherungssystemen und etc. Und der Klassifizierung so wirklich aussieht. Aber die nennen das selber Kustram. Das bedeutet also, sie sagen, dass es eine Tram ist, weil sie Tram heißt. Ah, jetzt haben wir ja Baustelle. Guck mal. Also jetzt fahren wir ja erstmal im Gegengleis. Über so eine Baustellenbeiche sind wir da drüber gefahren, auch spannend. Mal gucken, wie lang hier, aber anscheinend muss die andere Seite repariert werden und deswegen müssen wir jetzt hier ein bisschen fahren da. Also hier ist dann jetzt Baustelle aber es scheint ja alles gut zu funktionieren. Das ist hier über ein Gleis läuft. Der Abschnitt, auf dem wir jetzt gerade fahren, ist die jüngste, 1998 eröffnet und jetzt fahren wir gerade wieder hier rüber. Wieder über so ein Baustellengleis. Und sind jetzt hiermit wieder auf der normalen Strecke. Insgesamt gibt es diese durchgehende Strecke, die also hier von De Panne bis nach Knokke, dass sie durchweg befahrbar ist seit 1929. Und da ist sie dann auch elektrifiziert. Zuvor war es auch eine Dampfstraßenbahn und eben diese nationale Kleinbahngesellschaft, die das hier betrieben hat. Hier jetzt aktuell wird die Straßenbahnlinie betrieben von De-Lijn. Das ist die Gesellschaft hier in Flandern, die hier alle Straßenbahnen, Busse und den ÖPNV sozusagen betreibt in Flandern. Auch die Straßenbahn in Antwerpen und in Trent wird von denen betrieben, aber eigentlich machen die hier alles. Das ist sozusagen eine nationale Gesellschaft. Das Restaurant sah aus wie ein Schiff. Witzig. Also jetzt hier am Sonntag, die Bahn ist richtig beliebt, die ist relativ voll. Also das heißt, die wird gut genutzt. Das auch an einem Sonntagnachmittag, wo ich jetzt gerade hier bin. Und während wir jetzt hier durch Oostunkerke-Bad fahren, kann man auch schon ein klein wenig erahnen, dass da hinten der Strand ist. Also man sieht, die Bahn, die fährt hier im Prinzip immer irgendwie fast an der Küste entlang, aber eben eher im Stadtinneren, sodass sie wirklich direkt an der Küste fährt. Das kommt erst noch später. Dann gibt es einen Abschnitt, wo sie so richtig ganz nah direkt am Wasser im Prinzip entlang fährt. Das ist auch sehr schön. Ich glaube, da werde ich einmal aussteigen und mir das von außen auch anschauen, weil ich glaube, das ist eine coole Idee. Aber als nächstes kommen wir, glaube ich, erstmal nach Newport, wo es dann durch die Stadt durchgeht und da bin ich auch gespannt. Mich erinnert das ja hier so ein ganz kleines bisschen auch an die längste Straßenbahnlinie in Deutschland. Also ich meine also die ich auch gefilmt habe, nämlich das in Mannheim. Und auch eine
ehemalige Kleinbahngesellschaft, die jetzt hier Straßenbahnwagen einsetzt, die eine Überlandstraßenbahn ist und die sozusagen auch so einfach entstanden ist, weil es einfach am besten funktioniert hat. Und ziemlich ähnlich fühlt sich das jetzt auch hier an, sag ich mal, so ein bisschen wie in Mannheim, weil sie eben auch verschiedene Orte, verschiedene Städte miteinander verbindet. Hier wird also auch gebaut und in der Strandnähe große Häuser hingestellt. Also hier geht was touristisch. Volgende halte, Nieuwpoort, Victorlaan. Die Frage, die sich mir hier stellt, ist, wo ist das Krokodil? Keine Ahnung. Und dieser komische Bau hier in Middelkerke direkt am Strand ist kein Raumschiff, sondern ein Middelkerke Casino. So, jetzt kommen wir gleich zu der richtig coolen Strecke, wo es direkt an den Strand geht. Ich bin schon mega gespannt, wie das aussieht, wenn die Tram da lang fährt. Volgende halte, Braverszijde, provinciedomein. Ganz schön raue See und ziemlich heftiger Wind da draußen. Hier kann man richtig sehen, wie der Sand da auf die Schienen geweht wird. Die müssen dann auch immer wieder gesäubert werden davon. Ne? Jetzt steigen wir mal eine Runde aus und gucken uns das von außen an. Braverszijde, provincie. Hier ist richtig stürmisch. Also 20 Minuten kommt die nächste Tram. Dann nehmen wir die wohl wieder. Ich kann zwar hier gerade noch stehen, aber es fliegt mir konstant Sand ins Gesicht. So sehr weht es hier. Und da ist auch klar, woher diese Sandverwehungen auf den Straßenbahngleisen kommen. Und hier kann man auch noch Überbleibsel des Ersten und Zweiten Weltkriegs anschauen. Heute zum Glück ein Museum. Ey, das ist jetzt hier Filmen unter verschärften Bedingungen, ne? Also ich hoffe, ihr versteht überhaupt irgendetwas. Ich schreie das jetzt einfach mal ins Mikrofon rein. Aber hier stürmt's wie Sau. Aber das zeigt ein großes Problem, was die Betreiber von dieser Straßenbahnlinie hier genau an dieser Stelle haben. Nämlich, dass die Schienen dann dauernd versanden. Und dass deswegen sie hier das oft vom Sand befreien müssen. Und warum das regelmäßig passiert, das kann man heute ganz gut sehen. Und da kommt dann auch schon die nächste Tram, also schnell zurück zur Haltestelle. Hier in der Tram ist es doch viel angenehmer, auch wenn ich jetzt erstmal keinen Sitzplatz habe. Ja, das ist jetzt das nächste Baugleis hier. Hier wird gerade, glaube ich, viel gebaut. Von hier in Ostende gab es den Ostende-Wien-Express, der Kurswagen für den Orient-Express hatte. Der ist bis 1993 gefahren, weil natürlich eher im 19. Jahrhundert und im frühen 20. Jahrhundert, wo das so richtig wichtig war und da viele Leute mitgefahren sind. Aber von hier ist er losgefahren und natürlich gab es hier mit den Schiffen auch Anschlüsse in Richtung Großbritannien zum Beispiel.
tardes. So, wir sind jetzt aus Ostende raus und kommen jetzt nach De Haan oder Haan, weiß nicht genau, wie man das ausspricht. Diejenigen, die Flämisch oder Niederländisch sprechen, die können das ja jetzt mir gleich nochmal schreiben in die Kommentare, wie es richtig ausgesprochen wird. Alles, das werde ich heute sowieso alles verhunzen, das kann ich euch versprechen. Und das bedeutet auch, dass wir jetzt schon relativ lang unterwegs sind, wenn man die Viertelstunde abzieht, die ich gerade am Strand verbracht habe, um dann die nächste Straßenbahn zu nehmen. Sind wir jetzt 1 Stunde 45 unterwegs. Aber wir kommen auch langsam aber sicher in Richtung Ende, noch eine halbe Stunde Fahrt. Ich bin ehrlich gesagt auch ganz froh darum, dass ich zwischendrin mal kurz ein bisschen stehen konnte und weil die Sitze sind nicht super angenehm. Sie sind ja natürlich auch nicht dafür gedacht, dass man die komplette Strecke einmal von vorne nach hinten durchfährt, sondern so eine Bahn, die wird ja eigentlich nur auf Teilen der Strecke genutzt von Leuten. Aber ja, wenn man sie durchfahren will, dann ist es eben was anderes. Hier zeigt sich jetzt, dass es eine Überlandstraßenbahn ist. Ich habe hier jetzt übrigens hier hinten auch noch mal wieder jetzt endlich mal meinen angestammten Platz bekommen. Jetzt hier kurz vor Seebrücke, weil die Tram wirklich beliebt ist und wirklich richtig voll war die ganze Zeit. Jetzt ist erst der Zeitpunkt, wo sie sich wieder leert, wo wir jetzt an den Seebrücke sind und dann ist es auch nicht mehr ganz so weit bis nach Knokke, wo die Straßenbahn dann endet und dann haben wir die ganze Strecke gemacht. Also nicht mehr lang. So, jetzt sind wir gleich in Seebrücke und da, auch schon an anderen Orten auf der Strecke, aber da gibt es eine Drehbrücke für die Hafeneinfahrt und die Straßenbahn, die kann da nur drüber fahren, wenn die offen ist. Also die fährt tatsächlich normalerweise da drüber, aber manchmal muss sie einen Umweg fahren, nämlich dann, wenn die offen ist. Und das werden wir mal gleich gucken, ob wir Umweg fahren oder ob wir über die Drehbrücke fahren. Also wir konnten über die Drehbrücke drüber fahren und mussten den Umweg nicht fahren, aber es ist ja gut, dass es ihn gibt, falls eben die mal offen ist, dann kann die Straßenbahn wenigstens eingleisig außen rumfahren. Und hier in Seebrugge im Hafen liegen auch bekannte Kreuzfahrtschiffe für das deutsche Publikum. Und hier gibt es dann auch nochmal so eine Hafenausweichstrecke für die Tram. Jetzt bin ich nochmal ganz nach vorne gegangen, um nochmal rausschauen zu können. So, nächste Station ist es. Nächste Station ist Knokke Station und das ist die Endstation hier von der Kusttram. Boah, ja, also gucken wir mal auf die Uhr. Jetzt sind es 2 Stunden 45 Minuten, die ich unterwegs bin, Viertelstunde abgezogen, bedeutet also 2,5 Stunden, die ich hier in der Straßenbahn die gesamte belgische Küste hoch gesessen habe. Ist schon anstrengend, ich glaube, die Bahn ist nicht dafür gemacht, dass man die gesamte Strecke einfach komplett einmal durchfährt. Aber sie ist natürlich ultra wichtig, um hier alle kleinen Orte direkt an der Küste anzufahren, weil hier viel Tourismus ist. Also was ich hier gesehen habe, dass diese Bahn vor allem für den Tourismus ist und für die Leute, die hier natürlich wohnen. Aber hier gibt es super viele Neubaugebiete, super viele Sachen, die frisch gebaut werden. Das heißt, diese Linie ist hier eine wichtige Lebensader, um die Leute von A nach B zu kommen, hier an diesen wichtigen Küstenstädten, Küstenorten hier in Belgien. Und gleich sind wir da. So, das haben wir geschafft. Haha, endlich. Und das war's. Ich habe es geschafft. Ich bin hier in Knokke, heißt an der Haltestelle, also in Knokke.
2,5 Stunden bin ich gefahren, 67 Kilometer, 67 Stationen hier mit der Kusttram in Belgien, der längsten Straßenbahnlinie der Welt. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Abo da oder einen Like oder ihr unterstützt mich als Kanalmitglieder finanziell, dann kann ich mehr von solchen Sachen machen. Tschüss und auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal.